Hey, hallo! Schön, dass du eingeschaltet hast. Mein Name ist Ina und in diesem Video dreht sich alles um diese Tasche. Ich stelle die jetzt erstmal vor und anschließend gibt es die Nähanleitung. Die Tasche ist natürlich gefüttert. Hier oben wird sie mit einem Reißverschluss verschlossen. Der Reißverschluss ist lang und lässt sich super weit öffnen, so kommt man an alles richtig gut dran. An der Seite ist noch ein kleines Steckfach vorgesehen. Der Gurt ist in der Länge verstellbar. Das äußere Design, das ist so unterteilt, dass man in der Mitte einen Streifen hat, mit dem kann man Stoffe schön in Szene setzen und hat einen richtig tollen Eyecatcher. Und die äußeren Stoffe schlicht gehalten, ist die Tasche auch gut kombinierbar zu jedem Outfit. Und weil ich mich nicht entscheiden konnte, gibt es das Schnittmuster in 2 Größen. Man kann den Streifen natürlich auch einfach einfarbig nähen und so ist man beim Outfit und beim Kombinieren noch besser aufgestellt. Die große Tasche ist 35 cm breit und 30 cm hoch. Der Boden ist 12 cm tief. Die kleine ist 28 cm breit und 25 cm hoch. 10 cm ist der Boden. Das Schnittmusterpaket für beide Größen biete ich in meinem Shop an. Die Tasche kann gut aus festen Stoffen wie Canvas genäht werden. Auch aus weichem Kunstleder lässt sie sich sehr gut herstellen. Hier habe ich auch nochmal Fake Velour-Leder genommen. Und bei den Ledertaschen finde ich das ganz schön, wenn die Gurte dann halt nicht aus einem Baumwollgurtband sind, sondern halt aus dem Lederstoff. Und wie ich da den Gurt genäht habe, das zeige ich am Ende der Nähanleitung für die Tasche Miko. Ich wünsche viel Spaß beim Zuschauen und Nähen. Das sind alle Teile, die man für die Tasche benötigt. Die Teile werden nach dem Schnittmuster zugeschnitten und hier in dem Kästchen findet man noch die Maße für die Schnittteile, die nach Maß zugeschnitten werden. Das ist einmal das Endstück für den Reißverschluss, die Seitenteile und das Steckfach für die Innentasche. Gurtband benötigt man 1,60 Meter und dann noch die Vierkantringe und die Leiterschnalle. Los geht's erstmal mit den Markierungen für den Reißverschluss. Der Reißverschluss wird allerdings nicht da in die Mitte zwischen den Markierungen genäht, sondern später dann in diese Richtung. Dafür ziehe ich das Schnittmuster ein Stückchen runter und knipse mit der Schere in die beiden Stofflagen einen kurzen Schnitt ein. Die Stoffe für die Außentasche, also der Streifen und die Seitenteile, sollten von gleicher Stärke sein. Wenn der Streifen dünner ist, dann sollte ein Vlies aufgebügelt werden. Was ich dafür nehme, schreibe ich in die Infobox. Die Streifen werden rechts auf rechts an die Seiten geklammert. Dann wird dort genäht. Die Nahtzugabe ist 1 cm und alle Nähte werden verriegelt. Dann wird das übrig gebliebene Stoffteil rechts auf rechts an einen der Streifen geklammert und mit 1 cm Nahtzugabe dort festgenäht. Nun werden die Nahtzugaben auseinandergebügelt. Erst von links auf die Seite des größeren Außenstoffes und dann nochmal von rechts. Dann werden die Nahtzugaben knappkantig festgesteppt. Ich beginne mit dem Feststeppen auf der Bodenseite, wenn mal eine Fehlnaht oder irgendwie es nicht richtig transportiert wird, dann habe ich das nicht direkt sichtbar, sondern es wird am Boden versteckt. Also alle Nahtzugaben werden nun knappkantig auf dem Stoff festgenäht. Als nächstes wird das Teil nun zu einem Ring geschlossen. Du legst die beiden Seiten rechts auf rechts aufeinander, klammerst das und nähst es dort mit 1 cm Nahtzugabe. Auch diese Nahtzugabe wird zur Seite gebügelt und dann von rechts knappkantig abgesteppt.
Dafür entferne ich hier diese Schublade und schiebe die Tasche so unter den Nähfuß, dass ich nicht den unteren Teil mit festnähe. Nun das Teil wenden, dass die rechte Seite innen liegt, und dann den Boden aufeinander legen und stecken. Die Streifen passen genau aufeinander und dann wird das mit ein paar Klammern fixiert. Dort wird jetzt genäht. Anschließend die seitlichen Bodennähte zusammenklammern. Dafür die Nahtzugabe so auseinanderlegen und dann die Seiten aufeinander stecken. Und dann wird dort genäht. Die Nahtzugabe auf ca. 0,5 cm zurückschneiden und die Tasche wenden. Nun geht es weiter mit der Futtertasche. Die beiden oberen Teile werden an den kurzen Seiten rechts auf rechts aufeinander geklammert und mit 1 cm Nahtzugabe zusammengenäht. Bei den großen Teilen wird erstmal nur eine Seite rechts auf rechts gesteckt und zusammengenäht. Die Nahtzugabe ist auch hier 1 cm. Nun bügelst du alle Nahtzugaben auseinander. Für die kleine Innentasche legst du nun den Streifen so rechts auf rechts aufeinander und klammerst ihn mit ein paar Klammern fest. An einer Seite eine Wendeöffnung von ca. 5 cm markieren. Dann wird so genäht. Die Nahtzugabe an den Ecken und an den Seiten etwas zurückschneiden, außer an der Wendeöffnung. Dann die Tasche wenden und einmal drüber bügeln. Dabei die Nahtzugabe an der Wendeöffnung nach innen legen und die Wendeöffnung zustecken. Um die Mitte zu markieren, jetzt einmal die Tasche so aufeinander legen und an der Kante ein wenig zusammendrücken und dann diese Kante auf die Naht legen. 6 cm vom oberen Rand wird die Tasche nun festgesteckt. Die Stoffbruchkante liegt oben. Und dann wird dort genäht. Anfang und Ende der Naht sehr gut verriegeln, damit die Tasche sich da nicht lösen kann. Und dann knapp an der Kante die Tasche auf den Futterstoff nähen. Dabei schließt du die Wendeöffnung. Nun das Futter rechts auf rechts an der Kante zusammenstecken, nähen mit 1 cm Nahtzugabe und die Nahtzugabe auseinanderbügeln. Nun am Boden die Kanten rechts auf rechts aufeinander legen, die Nähte treffen aufeinander, mit ein paar Klammern fixieren und in der Mitte eine Wendeöffnung von ca. 10 cm markieren. Und dann rechts und links von der Wendeöffnung zusammennähen.
Jetzt werden die seitlichen Bodennähte genäht, genau wie vorhin bei der Außentasche. Die Nahtzugabe auseinanderlegen und die seitlichen Bodennähte klammern und zusammennähen. Die Nahtzugabe zurückschneiden. Jetzt ist der Reißverschluss dran. Dafür hole ich mir mal die Teile, die ich dafür brauche, und ich starte mit dem Ende vom Reißverschluss. Das falte ich einmal so in Bruch. Also die eine Seite ist halt 1 cm länger als oder breiter als der Reißverschluss. Und dann wird dort einmal genäht. Die Nahtzugabe ein wenig zurückschneiden und dann das Ende wenden. Die offene Kante wird nun 1 cm links auf links nach innen geschoben. Und dann einmal drüber bügeln. Dann schiebst du das Ende über das Ende vom Reißverschluss. Der Reißverschluss sollte so einen guten Zentimeter hineingeschoben werden. Und dort wird es dann festgenäht. Also man näht einmal knappkantig um das Rechteck herum und dann halt auch über die Zähne vom Reißverschluss. Bei Reißverschlüssen mit Kunststoffzähnchen funktioniert das sehr gut. An den 4 langen Streifen wird nun eine kurze Seite 1 cm links auf links gebügelt. Den Reißverschluss nun öffnen und den Anfang vom Reißverschluss so nach hinten klappen, entweder feststecken oder ich nähe das mit ein paar Stichen zur Seite, dann habe ich das aus dem Weg sozusagen. Jede Seite vom Reißverschluss kommt nun zwischen 2 von den langen Streifen. 1 cm bleibt auf der rechten Seite frei. Und hinten treffen die beiden umgebügelten Kanten aufeinander. Und so wird es jetzt zusammengenäht. Dafür verwende ich den Reißverschlussfuß. Ich fange an diesem Ende an, verriegel die Naht und nähe dann entlang der Zähnchen, bis ich vorne das große erste Zähnchen merke. Dort lasse ich die Nadel im Stoff stecken und drehe den Reißverschluss um 90 Grad. So, die Teile sind festgenäht. Nun am Anfang und an der Ecke die Nahtzugabe etwas zurückschneiden und die Stoffstreifen wenden. Dann einmal drüber bügeln. Jetzt werden hier die offenen Seiten zusammengenäht und dann entlang der Zähnchen und dort abgesteppt. Knapp an der Kante des Stoffes entlang nähen. Wenn das an beiden Seiten erledigt ist, dann wird der Reißverschluss in die Futtertasche eingesetzt. Und zwar liegt die rechte Seite oben und die untere Seite wird jetzt zwischen den Markierungen auf den Futterbeutel gesteckt. So, wie gesagt, rechts ist oben. Und dann wird das da füßchenbreit aufgenäht. Miko ist ja eine Tasche, die crossover getragen wird.
Ich trage die Tasche immer links und möchte natürlich die Innentasche dann zum Körper hin haben. Und den Reißverschluss möchte ich natürlich haben, dass er sich vorne öffnet und hinten das Ende ist. Deshalb habe ich das so angebracht. Wenn man die Tasche rechts trägt, dann müsste man den Reißverschluss andersrum anbringen. Nun wird der obere Teil der Futtertasche auf den unteren genäht. Dafür wird er einmal so gewendet, dass die rechte Seite außen ist und dann so gelegt, dass die Naht in der Mitte ist. Die Kanten werden nun rechts auf rechts aufeinander gesteckt. Ich beginne bei den Nähten. Die treffen genau aufeinander. Und dann kann man ringsherum die Kante aufeinander stecken. An der Seite, wo der Reißverschluss offen ist, kann man den Beutel einfach so auseinanderziehen und dann passt das gut. Dort, wo der Reißverschluss ist, da lässt es sich nicht ganz aufziehen, da muss man das so nach und nach aneinander legen. Und festklammern und dann werden die beiden Teile zusammengenäht. Rundherum die Stoffe aufeinander nähen. Die Nahtzugaben liegen auseinander. Die Stoffe nun auseinanderlegen und die Nahtzugabe nach unten bügeln. Dann wird die Nahtzugabe knappkantig auf dem unteren Futterstoff festgenäht. Der Reißverschluss liegt dabei dann oben. Jetzt geht es weiter mit dem Gurt. Von dem 1,60 Meter schneide ich zweimal 8 cm ab für die Vierkantringe. Die Vierkantringe werden nun mittig hier an den Seiten festgesteckt oder geklammert und dann in der Nahtzugabe nähfüßchenbreit festgesteppt. Jetzt wird die Tasche zusammengesetzt. Dafür kommt der Außenbeutel rechts auf rechts in den Innenbeutel. An den Kanten mit Klammern fixieren. Am besten den Reißverschluss so nach unten legen, damit er nicht aus Versehen festgenäht wird. Und dann ringsherum aufeinander nähen. Am besten an einer der langen Seiten starten und oben bis zum Gurtband nähen. Dort ist ja hier so eine kleine Rundung und dann oben, bevor es jetzt in die Gerade geht, die Nadel im Stoff stecken lassen und die Tasche so ein Stück wenden und dann über das Gurtband nähen und auf der anderen Seite dann in die andere Richtung. Und bis zum Ende nähen und dann die Naht verriegeln. Durch die Öffnung am Boden kann die Tasche jetzt auf rechts gewendet werden. Und bevor man die Taschen ineinander schiebt, also wenn sie noch so gerade vor einem liegen, kann man ganz gut noch schon mal über diese Kante bügeln. Dann lässt sich das nachher besser ineinander legen. Und dann ist da ja noch die Wendeöffnung. Die kann man schon mal zusammenstecken. Und dann, ich nähe das einfach immer mit der Nähmaschine zu, von rechts. Ich lege also so die Nahtzugabe aufeinander und
stecke das mit einer Nadel zu und dann nähe ich davon rechts einmal drüber. Nun kannst du die beiden Beutel ineinander stecken und dann am Bügelbrett die Kante schön in Form bügeln. Wenn das erledigt ist, dann wird dort knapp an der Kante abgesteppt. Dafür stelle ich die Stichlänge etwas länger ein. Ich nehme hier 3,5 mm. Dann beginne ich an der Rückseite der Tasche und nähe in aller Ruhe, das ist ja die letzte Naht, da soll nichts mehr schief gehen. Also ich nähe in aller Ruhe am Rand entlang. Jetzt fehlt noch der Gurt. Ein Ende des Gurtes so um den mittleren Steg der Leiterschnalle herumlegen und das Ende ca. 1 cm umklappen und dann auf dem Gurtband festklammern und dann darauf festnähen. Ich mag es, wenn die Leiterschnalle zum Verstellen vorne an der Tasche ist und deshalb nehme ich das offene Ende vom Gurt und schiebe es durch den vorderen Vierkantring, dann durch die Leiterschnalle und dann durch den hinteren Vierkantring. Dann klappe ich das Ende wieder 1 cm ein und klammer das auf dem Gurt fest und nähe es dort so wie vorhin fest. Falls du das Gurtband selber nähen möchtest, dann bleib noch einen Moment dran. Ansonsten kann ich nur sagen, diese Tasche ist fertig und ich hoffe, sie gefällt dir. Vielleicht hast du Lust bekommen, eine zu nähen. Dann schau doch mal in meinem Shop vorbei. Dort biete ich das Schnittmuster an. Für ein 3 cm breites Gurtband brauchst du einen 8 cm breiten Streifen. Oben und unten werden nun bei 2 cm eine Linie gezogen. Auf der gesamten Länge. Weil sich das Kunstleder ja nicht bügeln lässt, klebe ich jetzt entlang der Streifen so ein schmales, doppelseitiges Klebeband auf. Wenn ich das erledigt habe, dann ziehe ich das so stückweise ab und klappe dann den äußeren Rand immer an die Linie. Dann werden die beiden Kanten links auf links aufeinander geklammert und dann knappkantig dort zusammengenäht und auf der anderen Seite mache ich dann auch immer noch eine Ziernaht. Ja, und dann ist das Gurtband auch schon fertig und kann dann genauso zugeschnitten werden wie das Baumwollgurtband. Das ist sie. Ich hoffe, das Video hat dir gefallen. Ich würde mich sehr freuen, wenn du einen Daumen hoch da lässt und den Kanal abonnierst. Vielleicht hast du auch Lust, einen Kommentar zu schreiben. Darüber freue ich mich auch sehr. Vielen Dank fürs Zuschauen. Bis dann!